Das Merken vom armen Prinzen und von der schönen Prinzessin. Zuerst einmal der Prinz. Der Prinz wieder so. Und jetzt kommt der Hochwurschein. Und die böse Königin. Und die hübsche Prinzessin. Und die hübsche Prinzessin. Und hier beginnt unsere Geschichte. Es war immer ein armer Prinz. Der liebte eine schöne Prinzessin. Und die Mutter mit der Götze Königin. Und weil sie nicht wollte, dass du im armer Prinz ihre Tochter zur Frau bekam. Verfluchte sie. Von Stunde an sollst du dir dieses Jahr nur ein einziges Wort im Liede bebringen. Echt? Und schon war das erste Wort vertan fürs erste Jahr. Und die Königin lächelte leicht verschwiegen. Eheh, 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 eheh. Und wie sollte der arme Prinz, jetzt seine geliebten Prinzessin, hier darum werden seine Frau zu werden? So wartet er sieben Jahre, ohne ein einziges Wort zu sprechen. Denn er spart auch die sieben Worte auf für die alles entscheidende Frage. Und als dann am Schloss, wie jedes Jahr, in acht Jahren der Hof eingefeiert wurde, dann kippt er die Ligenheit und tanzt mit seinen lieben Prinzessin den letzten Walzer. Sie lächelte ihn an, kam an er all seinen Mut zusammen, seine sieben Worte in den Mund, seine Herzen in die Hand und sagte, Holte Prinzessin, wollt ihr meine Frau werden? Sie strahlte ihn an und sagte, ich höre die Musikversicherung, ich habe die Frage nicht verstanden. Ach so, ach so.